Annabelle, weißt du schon, heute kommt der Weihnachtsmann. Oh nein, er kommt schon. Ho, ho, ho. Oh, Weihnachten ist da, tralalalala. Das habt ihr aber schön gemacht. Ein Auto, das habe ich mir schon lange gewünscht. Ich freue mich. Oh, wie süß, eine Katze. Danke, lieber Weihnachtsmann. Danke. Tschüss. Und seid schönartig.